Hallo Slang-Liebhaber! Willkommen in der wundervollen Welt der Slang. Ich bin der blaue Sauser, die schnellste Slange westlich von Santa Fe. Passt auf, ich den Lastwagen übersause. Da seid ihr platt. Ja, so lockere ich die Knoten in meinen Muskeln. Naja, im Moment gibt's keine Knoten mehr, aber dafür bin ich jetzt platt. Hühner. Und wo Hühner sind, da gibt es Eier. Dass mir sowas passieren muss, wo ich doch Rühreier nicht ausstehen kann. Mann, da bleibt einem ja die Puste weg. Ich glaube, ich werde zu alt für Eifu-Jung. Da blühen die Blumen, hassa! Das bringt mich vor Freude fast um. Das macht mich so froh, dass ich sing, hassa! Von den Blumen im Frühling, hassa! Was ist so eine Blume für ein niedliches Ding? Japanische Käfer demonstriert Kunst des Blumenarrangierens. Brauche nur noch einen ganz kleinen Hauch zur Perfektion. Japanische Käfer haben sehr guten Geschmack. Das will ich gerade mal überprüfen. Donnerwetter, wirklich ein delikater Happen. Oh, Schlange-San, entschuldige bitte, aber magst du klein gehackte Leber? Was für eine blödsinnige Frage. Natürlich mag ich gehackte Leber. Sehr, sehr gut. Einmal gehackte Leber, komm. Hasso, hassa, hassa. Schlange-San macht kleinen Fehler. Japanischer Käfer, schwarze Gürtel-Karate-Champion. Sayonara. Es fliegt durch die Luft voller Anmut und Charme. Der japanische Käfer. Dieser neunmal kluge Käfer dürfte überrascht sein, mich hier oben anzutreffen. Fliegt allein zusammen mit anderen Schwamm. Also, Schlange Sand spielt mit Käfer verstecken. Das ist eine gute Gelegenheit, sich mal richtig auszustrecken. Muss Schlange San Kompliment machen. Was für große, schöne Zähne Schlange San haben. Damit ich dich besser fressen kann, Schlaukopf. Japanische Käferkost ist schlecht für Zähne. Macht Loch in Zahn. Ist Apfelblütenzeit. Hassa! Im alten Kyoto. Hassa! Geronimo! Geronimo! Am besten schmeckt das Sukiyaki in Tokio bei Madame Saki. Das Sukiyaki von Frosaki. Ich weiß, was ich mache. Das wird den kleinen Witzbold in meinen gierigen Flut locken. Juhu! Juhu! Hallo, du da! Hör mal, du schmuckes Kerlchen, warum kommst du mich nicht irgendwann mal besuchen, hä? Achso, weiblicher japanischer Käfer. Hallo Baby, komm mit mir. Komm mit, du köstlich knuspriges Wonnebällchen. Wir werden die schönste Musik zusammen machen. Was ist los? Ah, du redest nicht mit mir. Du magst mich nicht, okay? Romanze zu Ende. Dann werde ich dich eben fallen lassen. Nein, bitte nicht fallen lassen. Ich liebe dich. Sayonara. Widerliches Ding, du. Wenn ich damit fertig bin, achso. Ist jetzt mal eine Pause drin. Hassa! Ah, du Herzbold. Glaub nicht, dass du mir entkommst. Ich werde dich bis ans Ende des Universums verfolgen. Also wohin ist dieses blöde Insekt verschwunden? Ah, da ist jemand, den ich fragen kann. Hey, wo ist es hin? Wo ist dieses Insekt hin? Ach so, du suchst vielleicht Ärger, ja? Oh nein, Sir. Eigentlich suche ich nur ein kleines, neunmal kluges Insekt. Du meinst das, das du zusammengeschlagen hast? So, ja? Das meine ich ganz recht. Weißt du nicht, dass du ihn nicht so hättest schlagen sollen? Du hättest es ihm so geben sollen. Hast du? Ja, vielen Dank auch für den Hinweis.
nett von der Wasserschlange, so persönlich Anteil an meinem Problem zu nehmen. Das nächste Mal weiß ich, was ich tun muss. Altes japanisches Sprichwort sagt, hab mit einer Schlange nie Geduld zu lange. Wurde mir erzählt von weisem alten japanischen Käfer.